82, 83 und 84 bitte. Zur Rückenansicht bitte. Und wieder zur Frontansicht. Vielen Dank. Dankeschön. Startnummer 85, 86, 87, 88 und 108. Bitte einen Schritt weiter rüber. Danke. Bitte zur Rückenansicht. Rückenansicht. Und wieder zur Frontansicht. Vielen Dank. »84, 86, 88 und 108. Alle bitte einen Schritt so rübergehen. 3 neben dem Kreuz auf der einen Seite und 3 auf der anderen Seite. Noch ein Stück rüber. Danke. Zur Rückenansicht. Wieder zur Frontansicht. Bitte alle so etwas gerade stehen, dass die Kampfrichter kurz die Nummern sehen können.